If there is a warm cup of coffee, if there is a laugh to share, it's with you. In morning light, you hear my story. Oh, and it's good to have a friend like you. Hallo zusammen, guten Morgen. Hallo allerseits, willkommen in der Lausitz. Wir sind heute in der Bergbau-Folgelandschaft Grünhaus. Und wir wollen nachher auch noch zum liegenden Eiffelturm der Lausitz. Ich weiß nicht, ob man den hinter uns schon erkennen kann. Ja, wenn ihr wissen wollt, wie das hier so aussieht, dann bleibt dran. Kommt mit, auf geht's. Der Name Grünhaus erinnert an ein kleines Dorf zwischen Finsterwalde und Lauchhammer, das einst von ausgedehnten Wäldern umgeben war. Mit dem Braunkohleabbau 1975 verschwanden der Ort und seine Umgebung jedoch unwiederbringlich. Das Naturschutzgebiet Bergbau-Folgelandschaft Grünhaus befindet sich im ehemaligen Tagebaugebiet Lauchhammer-Finsterwalde im Süden Brandenburgs. Es umfasst rund 1785 Hektar, 710 Hektar davon sind als Totalreservat ausgewiesen. Die Tour, die wir uns ausgesucht haben, ist etwa 11,5 Kilometer lang. Heute ist der 18. April und es ist frisch geworden. Heute Morgen hatten wir 0,7 Grad, minus 0,7 Grad. Und jetzt hier auf dem freien Feld weht ein mächtig kalter Wind. Da das hier natürlich nur eine Industrielandschaft ist, gibt es hier auch keine schmalen Pfade zum Wandern, sondern so nur geschotterten Wege. Das muss einem dann im Vorfeld klar sein, wenn man hier wandern möchte. Hier sehen wir Findlinge vom Bergbau. Ein ganz schöner Haufen. Ganz schön große Dinger. Geh mal hin, Detmar, damit man sieht, wie groß. Zu groß, um sie mit in den Garten zu nehmen. Ja. Hier entwickelte sich eine Landschaft aus Sandflächen, Gras- und Krautfluren, Ginsterheiden und Gehölzen bis hin zu jungen Kiefern und Birkenwäldern. Über 100 Kleingewässer und 5 große Tagebauseen dienen nordischen Gänsen und Kranichen als Rastplätze. So sieht ein Tagebau nach der Flutung aus. Wie man an dem Schild dort unten sieht, ist der direkte Uferbereich gesperrt, weil natürlich immer die Gefahr von Abrüschen besteht. Eine richtig schöne Seenlandschaft entstanden. Klar sieht man noch die Spuren des einstigen Bergbaus. Aber das Schöne an solchen Gebieten ist halt, dass hier die Natur völlig geschützt ist, sich selbst überlassen. Hier wird auch nichts gebaut, das wird auch so bleiben.
Pilze. Es geht los. Hier wachsen sogar noch Pilze. Noch oder schon wieder. Komm mal runter jetzt. Der 56 Hektar große Heidesee ist einer von 8 größeren Gewässern im Naturparadies Grünhaus. Er ist Teil einer neu angelegten Gewässerlandschaft. Diese wird künftig vom Berg Heidersee am Fuße des Besucherbergwerks F60 bis zur Schwarzen Elster bei Plessa reichen. Hier ist der Berg Heidersee, da ist diese Senke, an der wir vorbeigekommen sind, und hier ist der Heidesee. Ja, und hier geht es immer noch weiter. Insgesamt haben sich hier über 3000 Tier- und Pflanzenarten angesiedelt. Auch ein Wolfsrudel ist hier seit 2015 ansässig. Riding waves, jumping out of airplanes, spinning down, erasing all your memories, lying on my shoulder, worrying about your mother. Found your head rolling down the alley. Die fahren so lang. Spent the day looking for your body. Remember how I met you, dancing to the music. Gray eyes, gray Gott, sind wir schon weit gelaufen. Nur noch 5 Kilometer bis Mainz. Der Kontrast zu dem einstigen Braunkohletagebau. Ich weiß nicht, ob man es erkennt. Da ist kein See, das ist ein Solarpark. There are times when I wanna be lonely. There are times when life can be downright cruel. Life is up and it's down, oh it's all love, that's how you remind me. Oh, that it's good to have a friend like you. Oh, that it's good to have a friend like you.
Im Gegensatz zum Lausitzer Seenland, hier um den Senftenberger und Geierswalder See, das touristisch sehr erschlossen und auch sehr belebt ist, ist das hier eine absolut verlassene und ruhige Gegend. Also ich fand es bis jetzt sehr schön. Wir haben die Wanderung auch fast beendet, aber jetzt fahren wir noch zur Abraumförderbrücke F60. Bleibt also noch dran. If there is a warm cup of coffee. Das heißt aber, Sie kommen nicht auf die Brücke rauf damit, ne? Ist richtig. Da waren wir schon. Die Abraumbrücke ist die letzte von 5 vom Kombinat Tagkraft gebauten F60. Diese Brücken sind die größten beweglichen technischen Arbeitsmaschinen der Welt. Die ehemalige Abbruchförderbrücke ist ein Gigant der Technik, wie man sieht. 502 Meter lang, 204 Meter breit, 80 Meter hoch und das Ganze hat ein Gewicht von 11.000 Tonnen. F60 wird aufgrund der Maße und der vergleichbaren Konstruktion auch als liegender Eiffelturm bezeichnet. Detmar muss mal wieder in eine Röhre. Ich komme mal mit. So gucke ich aus der Röhre. Die Gleisanlage hängt auch mit der L60 zusammen. Hier sieht man noch alte, abgestellte Waggons. Wer weiß, wie lange die hier schon stehen. Interessant. Ein langer Zug, uralt. Bestimmt einen Kilometer lang. Kann man schlecht einschätzen. Tja, wir sind am Ende unseres Rundgangs. Ja, das waren 11,5 Kilometer plus ein paar hundert Meter hier um die F60 herum. Der Wanderweg war teilweise sehr schön, also die Natur sehr schön. Allerdings hatten wir einen 3,5 Kilometer langen Asphaltstraßenabschnitt an dem Solarfeld vorbei. War nicht gerade sehr berauschend. Wenn wir am Heidesee nach links abgebogen wären, also sprich um den See herumgewandert wären, hätten wir mehr Natur und einen schöneren Weg gehabt. Allerdings hätten wir dann auch 5 Kilometer mehr auf dem Zähler gehabt. Und dazu hatten wir echt Wollten wir heute nicht. Nee, also das wären dann 16,5 plus hier, also bis 18 Kilometer oder so geworden. Das wäre uns zu viel. Ja, das Lausitzer Seenland, die Bergbaufolgelandschaft ist auf alle Fälle sehr interessant und die F60 hier, das Besucherbergwerk,
Auf jeden Fall. Auf jeden Fall Besuch wert. Muss man mal gesehen haben, ja. Wir waren vor Jahren mal hier. Wurde Zeit, dass wir wieder mal hergefahren Ja, auf sind. jeden Fall. Ja, dann vielen Dank fürs Dabeisein. Wir sagen wie immer, Tschüss. bis zum Bis nächsten zum Mal. nächsten Mal.